시편 22편 1절, 독일어 2절입니다. Psalm Kapitel 22, Vers 1, im Deutschen Vers 2. 이 시편 20편은 다윗의 시라고 여기 기록이 되어 있습니다. Hier steht geschrieben, dass David diesen Psalm geschrieben hat. 다윗이 하나님 앞에 본인이 겪고 있던 어려움을 시편으로 이렇게 기록을 하였는데 David hat die Schwierigkeiten, die er durcherlebte, in diesem Psalm aufgeschrieben. 다윗의 기도이기도 합니다. Es ist auch ein Gebet Davids. 다윗은 하나님께 노래했던 사람이다라고 성경은 이야기합니다. In der Bibel wird David oftmals als Sänger beschrieben. 그래서 이 다윗은 하나님 앞에 매번 본인의 기도하는 바를 노래하였습니다. Und jedes Mal hat David auch seine Gebete und seine Gedichte als ein Gesang vorgeführt. 간혹은 하나님이 주신 기쁨을 찬양하였고, Auch ab und an hat er seine Freude kundgegeben. 간혹은 하나님께서 허락하신 고난 가운데 하나님을 찬양하였습니다. Und auch ab und an befand er sich im Leid und dort hat er auch Psalmen für Gott geschrieben. 기쁨도 노래했고 고난도 찬송하였습니다. Also sowohl in Trauer als auch im Glück hat er Gott Lob gepriesen. 자, 그런데 지금 기록되어 있는 나의 하나님 어찌 나를 버리셨나이까 라고 하는 이 내용은 Aber dieser Inhalt hier, mein Gott, warum hast du mich verlassen? 약 1000년 후에 예수님이 십자가에서 했던 그 기도의 내용과 똑같다 그 말입니다. Ist exakt auch das gleiche Gebet Christi am Kreuz. 예수님은 하나님을 언제든지 아버지라고 불렀었습니다. Jesus hat Gott immer als Vater genannt. 예수야, 내가 너를 찾기 위해서 얼마나 고생했는지 아느냐라고 예수님의 부모가 예수님을 잃어버리고 난 다음 한참을 찾다가 드디어 만났을 때 Man kann ja einmal nachlesen, wie die Eltern von Jesu Christi gesagt haben, mein Kind, weißt du nicht, wie wir mit Schmerzen dich gesucht haben, als er einmal aus dem Auge verloren ging? 예수님은 그의 부모에게 왜 나를 다른 데서 찾으셨냐고 그렇게 질문을 하였습니다. Da fragte Jesus, warum habt ihr mich woanders gesucht? 내가 내 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨습니까? 라고 내 아버지 집에 내가 있어야 될 것을 그 부모에게 그 말을 했습니다. Und er sagte, wisst ihr nicht, dass ich in dem Haus meines Vaters sein soll? Und so hat er Gott als Vater bezeichnet. 예수님의 아버지는 그 눈앞에 있는 그 요셉 아니라는 겁니다. Das bedeutet, mein Vater bist du jetzt nicht Josef, der du vor mir stehst. 예수님은 전능하신 하나님을 매번 아버지라고 불렀습니다. Sondern Jesus hat Gott immer als Vater genannt. 예수님은 한 번도 하나님을 그냥 하나님이라고 부른 적이 없었습니다. Jesus hat Gott niemals als Gott bezeichnet. 사람한테는 하나님이지만 예수님에게는 아버지라고 그렇게 불려졌기 때문입니다. Richtig, vor Menschen war es Gott, aber vor Jesus war Gott sein Vater. 그런데 예수님께서 전능하신 하나님을 아버지라고 부르지 못한 그 순간이 있었습니다. Aber es gab einen Moment, wo Jesus zum Vater nicht mehr Vater sagen konnte. 바로 십자가에 못 박히셨을 때입니다. Und das war bei der Kreuzigung. 세상 모든 사람의 죄인의 대표로서 전능하신 하나님은 하나님의 위치였습니다. Denn er repräsentierte gerade den Sünder und er musste als ein Sünder gerade am Kreuz sterben. 그래서 mein Gott, warum hast du mich verlassen? 자, 이것은 완전한 죄인의 대표로서 하나님께 드렸던 기도입니다. Und nun gerade steht Jesus Christus als ein Sünder vor Gott und wird gerade für die Sünde der Menschheit auch gerichtet. 자, 그런데 그것이 1000년 전 다윗의 입에서 동일하게 나왔다라는 것도 놀랍습니다. Aber es ist erstaunlich, dass das gleiche Gebet 1000 Jahre vor Christus aus dem Mund Davids hervorging. 자, 예수님은요 십자가에서 이렇게 7개의 그러한 말씀을 하셨습니다. Jesus hatte diese 7 Worte am Kreuz gesprochen. 그 중에 네 번째에 해당되는 게 오늘 우리가 읽었던 시편 22편에 나온 그 구절입니다. Und das vierte ist genau das Wort, welches wir heute uns durchgelesen haben. 자, 여기 마태복음 27장 46절에 예수님 십자가에서 뭐라고 말씀하셨다고 기록되어 있냐면 In Matthäus 27, Vers 46 steht geschrieben, 역시 동일하게 나의 하나님 어찌해 나를 버리셨나이까 라는 다윗의 그 기도와 동일한 내용으로 말씀하셨습니다. auch dort steht geschrieben, mein Gott, warum hast du mich verlassen? 그러면 다윗은 어떻게
예수님보다 1000년 앞서서 이 내용을 그대로 이야기할 수 있었을까? Aber wie konnte David vor 1000 Jahren diese Sachen weissagen? 예, 그것은 성령이 다윗의 입으로 의탁해서 말씀하게 하심이라 그 말입니다. Das ist, weil der Heilige Geist durch David diese Sachen voraussagen 예, ließ. 자 여기에 내 하나님이여 내 하나님이여 어찌 나를 버리셨나이까라고 했는데 Mein Gott, warum hast du mich verlassen? 자 20편에 있는 22편 특히 이 내용은요. 신약 성경에 기록되어 있는 예수님의 생애 가운데 같이 보면 얼마나 많이 적용돼서 성취되는지를 우리가 알 수 있습니다. Wir können herausfinden, wie oft diese Verse zitiert wurden und auch in Erfüllung gegangen sind. 그런데 여기 6절과 7절에 보면은요. Vers 7 und 8 aber. Ich aber bin ein Wurm und kein Mensch, ein Spott der Leute und verachtet vom Volk. Alle, die mich sehen, spotten über mich. Sie reißen den Mund auf und schütteln den Kopf. 그런데 이 마태복음에서 한번 좀 찾아보죠. Aber diesen Vers können wir auch in Matthäus mal nachschauen. Matthäus Kapitel 27, Vers 39 bis 43. Als aber die Vorübergehenden lästerten ihn, schüttelten den Kopf und sprachen, der du den Tempel zerstörst, in 3 Tagen aufbaust, rette dich selbst, wenn du Sohn Gottes bist, und so steige vom Kreuz herab. Gleicherweise spotteten aber auch die obersten Priester samt den Schriftgelehrten und Ältesten und sprachen, andere hat er gerettet, sich selbst kann er aber nicht retten. Ist er König Israels, so steige er ja nun vom Kreuz herab, und wir wollen ihm glauben. Er hat auf Gott vertraut, der befreie ihn jetzt, wenn er Lust an ihm hat. Denn er hat ja gesagt, ich bin Gottes Sohn. 골고다산 위에 예수님께서 강도들과 함께 못 박혔습니다. Am Golgatha wurde er mit den 2 Räubern mitgekreuzigt. 그런데 지나가는 사람들마다 고개를 흔들면서 예수님을 조롱하였습니다. Aber die Vorübergehenden lästerten ihn und schüttelten den Kopf. 자, 이 사람이 예전에 성전을 헐면 사흘 만에 짓는다 했던 그 사람이지? Ist das der meinte, wenn man den Tempel zerstört, dann würde er ihn in 3 Tagen wieder aufbauen? 수십 년 동안 지었던 그 성전을 자기가 뭐 무너뜨리면 사흘에 짓는다고 말도 안 돼 하면서 고개를 절레절레 흔들었습니다. Wir haben ja über mehrere Jahre hier bereits am Tempel gebaut, aber er möchte in 3 Tagen ihn aufbauen? Was für ein Absurdum. 모욕되는 온갖 언사를 다 예수님에게 퍼부었습니다. Und sie haben ihn verhöhnt mit allen hässlichen Worten, die sie hatten. 대제사장들과 서기관들은 뭐라고 예수님을 희롱하였냐면 Und auch die Ältesten und die Priester haben auch über ihn so gelästert. 네가 남은 구원한다며 Andere kannst du ja retten. 너 자신 하나 먼저 구원해봐라. Dich selbst kannst du aber nicht retten, oder? 자기 자신도 구원 못하면서 다른 사람을 구원한다는 것은 말이나 되는 얘기냐? Wie willst du Erretter heißen, wenn du dich selbst nicht mal erretten kannst? 그러니 다른 사람을 구원한다는 사람이 본인이 아무런 그 저항도 못하고 십자가에 지금도 못 박혀 죽어가고 있는 모습이 그들 눈에는 조롱거리밖에 안 됐던 모양입니다. Und deswegen wurde er zum Spott gemacht, weil der sogenannte Erretter sich selbst nicht errettet, aber gerade kraftlos am Kreuz hing. 그래 하나님을 신뢰하니 하나님이 구원하시겠지. Ja, auf Gott hast du doch vertraut, dann würde er dich befreien wohl. 한번 보자. Werden wir sehen. 그렇게 예수님을 조롱하는 그 내용이 시편에 이미 들어가 있는 겁니다. Und dass sie ihn gerade so verhöhnen, ist im Psalm also bereits aufgeschrieben. 시편 22편 다시 돌아가 보시면 Psalm 22 nochmal zurück. Es umringen mich große Stiere, mächtige Stiere von Baschan umzingeln mich. Sie sperren ihr Maul gegen mich auf wie ein reißender und brüllender Löwe. Ich bin ausgeschüttet wie Wasser und alle meine Gebeine sind ausgerenkt. Mein Herz ist geworden wie Wachs, zerschmolzen in meinem Innern. Meine Kraft ist vertrocknet wie eine Scherbe und meine Zunge klebt an meinem Gaumen und du legst mich in den Staub des Todes. Denn Hunde umringen mich, eine Rotte von Übeltätern umgibt mich. Sie haben meine Hände und meine Füße durchgraben. Ich kann alle meine Gebeine zählen, sie schauen her und sehen mich schadenfroh an. Sie teilen meine Kleider unter sich und werfen das Los über mein Gewand. 로마 군병들이 그들의 완력으로 인해서 예수님을 십자가에 뉘었습니다. Durch ihre Heereskraft haben die Römer Jesus Christus gekreuzigt. 그리고 세계에 의지해서 예수님을 십자가에 박아버렸습니다. Mit 3 Nägeln wurde Christus ans Kreuz genagelt. 예, 예수님은요 마른 땅에서 나온 줄기 같아서 고운 모양도 없고 흠모할 만한 아름다운 것도 없는 분이셨습니다.
Jesus war ja wie ein dünner Wurzelspross und vertrocknet und keine schöne Gestalt war ihm anzusehen. 성경에 기록되어 있는 그 모습처럼 예수님은 틀림없이요 연약한 모습이었을 겁니다. Wie in der Bibel auch über ihn bereits erwähnt wurde, er hatte wohl eine fragile Körperstruktur. 그런데 이미 죽이기로 작정된 상태였기 때문에 120대 채찍을 인정사정 없이 예수님에게 내리쳤습니다. Weil er aber bereits zur Kreuzigung bestimmt wurde, hat er auch 120 Mal die Geißel auch durcherleben müssen. 그래서 예수님은 십자가를 메고 골고사산까지 올라갈 힘도 없었다고 성경은 이미 얘기하고 있지 않습니까? Und deshalb fehlte ihm ja auch die Kraft überhaupt, mit dem Kreuz auf Golgatha zu gehen, steht ja geschrieben. 예수님은 물같이 쏟아졌고 모든 뼈가 어그러졌다고 여기 기록되어 있는데 Er ist geschmolzen und er ist geworden wie Wachs. 자 그렇게 지친 상태에서 예수님은 십자가에 못에 박혀 공중에 높이 매달렸습니다. Er war also komplett ausgelaugt und komplett außer Kraft und in dem Zustand wurde er gekreuzigt. 의학자가 기록한 십자가의 예수라는 그런 내용을 보면 말입니다. Ich habe mal ein Buch gelesen von einem Mediziner über die Kreuzigung. 십자가에서 매달려 있는 동안에 자기 몸무게를 일반적으로 사람들은 지탱할 힘이 없대요. Normalerweise, wenn ein Mensch gekreuzigt wird, muss er sein Körpergewicht überhaupt ertragen, aber der Mensch hat nicht mehr die Kraft dazu. 자, 고통 가운데 매달려 있는 일반적인 십자가에 못 박힌 사람은요, 지쳐서 몸이 축 늘어지게 돼 있답니다. Und jeder, der gekreuzigt wird, von ihm weicht jede Körperkraft. Deshalb zieht sich der ganze Körper nach unten. 시간이 가면 갈수록 어깨뼈는 위골된답니다. Je mehr Zeit vergeht, wird diese Acromioclaviculargelenke immer nach hinten gezogen. 왜 그러죠? Warum? 양쪽 두 팔은 이미 고정돼 있어요. 못에 의해서. Weil die beiden Arme durch die Nagel jetzt gefestigt wurden. 그런데 자기 몸무게는 자기 중력에 의해서 밑으로 쳐지기 때문에 가면 갈수록 이 두 개 뼈는 위골될 수밖에 없잖아요. Deshalb, wenn er die ganze Zeit dort hängt, können ja diese Schultergelenke nur nach der Zeit ausgerenkt werden. 모든 뼈는 어그러졌다라고 한 겁니다. Und deswegen steht ja geschrieben, dass die Gebeine ausgerenkt wurden hier. 15절에 내 힘이 말라 질그릇 조각 같고 내 혀가 이틀에 붙었다고 했습니다. Ich bin ausgeschüttet wie Wasser und alle meine Gebeine sind ausgerenkt. 과도한 출혈은 사람에게 극한 갈증을 요구한답니다. Und eine starke Blutung hat eine Folge später, dass der Mensch einen heftigen Durst verspürt. 혀가 이틀에 붙어요. Deshalb klebt seine Zunge an seinem Gaumen. 16절에 개들이 나를 에워쌌으며 악한 무리가 나를 둘러 내 수족을 찔렀다 하였습니다. Vers 17. Hunde umringen mich und eine Rotte von Übeltätern umgibt mich. 이거는 완전한 십자가의 형벌을 얘기하고 있는 거잖아요. Das ist hier gerade die komplette Kreuzigung beschrieben. 그런데 십자가 형벌이라고 하는 것을 인터넷에서 검색을 해보니까 Aber ich habe mal auch Kreuzigung an sich mal im Internet eingegeben. 원래 있었던 거는요. 아시리아와 페르시아에서도 십자가 형벌이라는 게 있었답니다. Auch in Assyrien und Persien gab es die Hinrichtungsmethode, die Kreuzigung bereits. 그런데 기원전 1세기, 기원전 100년경에 로마에서 피정복 국가에 있는 노예들 그리고 로마에 있는 그 정치를 반란하는 모든 사람들을 하층민들 말입니다. 그 사람들을 대표적으로 본보기로 이렇게 처형하는 방법이 십자가형이었답니다. Aber seit dem 1. Jahrhundert vor Christus, also 100 Jahre vor Christus, war es üblich bei den Römern, erstmal die Verbrecher oder auch die damaligen minderwertigen Menschen zur Kreuzigung hinzustellen. 놀라운 얘기는요. 로마 시대 때 사람들을 주로 못 박았던 방법이었는데 Und das war eine Hinrichtungsmethode, die erst zu den Römern also richtig eingesetzt wurde. 다윗이 기록했던 그 이 시편 20편의 기록 시기는 기원전 약 1000년입니다. Aber in dem Zeitraum, wo David diesen Psalm geschrieben hat, ist ja 1000 Jahre vor Christus. 그런데 기원전 1000년에는 십자가형을 통해서 사람들을 이 땅에서 처형하는 방법이 없었을 때입니다. 1000 vor Christus war es die Zeit, wo die Hinrichtungsmethode Kreuzigung gar nicht in dieser Form zu sehen war. 더욱이 더 놀란 것은 Noch erstaunlicher ist es ja, 18절입니다. Vers 19. Und sie teilen meine Kleider unter sich und werfen das Los über mein Gewand. 예,
내 겉옷을 나누며 속옷을 제비 뽑나이다라고 하였습니다. Sie teilen meine Kleider unter sich und werfen das Los über mein Gewand. 복음서를 조심히 읽었던 사람들은 이 내용을 정확히 기억하고 있습니다. Und die das Evangelium bereits kennen, da fällt sofort auf, dass es um das Neue Testament handelt. 오늘날 우리가 살고 있는 이 시기는요, 사람마다 옷이 충분히 있습니다. Heutzutage hat jeder genug Kleidung zu Hause. 그런데 그 옛날 예수님 이 당대에는 옷 자체도 귀한 겁니다. Aber zur Zeit Jesu Christi war jedes Kleidungsstück sowas von wertvoll. 옷감이라는 자체가 쉽게 구할 수 있는 것보다는 그러니 한 사람이 한 벌, 두 벌의 옷을 가지고 계속 입고 살았을지도 모르는 시대다 이 말입니다. Dort gab es ja nicht genug Stoffe oder Textilien, die man zu Hause zu jeder Zeit finden konnte. Deswegen war jedes Gewand so kostbar gewesen. 유대인의 옷은요, 겉옷이 큰 넓은 마치 그 이불처럼 되어 있습니다. Das Obergewand der Juden zum Beispiel sieht aus wie eine große Decke. 로마 군병들이 나눠 가졌습니다. Und die römischen Soldaten teilten es unter sich. 그런데 속옷을 봤더니 Aber das Innengewand, 위에서부터 아래까지 통으로 짠 귀한 거였습니다. das war eine feine Leine und in einem Stück gewoben. 그러니 이것은 제비 뽑아 이렇게 나눠 가질 수 있는 게 아니라 제비 뽑아서 누군가 한 사람이 가져야지 값어치가 있는 것이 됐습니다. Und deswegen ging es an Wert verloren, wenn man es teilen würde. Und deswegen haben sie losgezogen. 그래서 제비 뽑아서 누가 주인 되나 하자 하고 제비 뽑았다고 돼 있잖아요. Und steht ja geschrieben, dass die römischen Soldaten deswegen das Untergewand von Jesus Christus losgezogen haben und so einer mitgenommen hat. 그러니 십자가 앞에서 일어난 모든 일들이 천년 전 다윗의 입에서 먼저 얘기됐다 이 말입니다. Und deswegen die Szene der Kreuzigung wird im Psalm Kapitel 22 durch den Mund Davids bereits 이게 무슨 inszeniert. 이야기일까요? Und was heißt das hier wohl? 자, 천년 뒤에 예수님 십자가에 못 박히면 있을 일을 다윗을 통해서 미리 예언한 그런 내용이 돼 버렸는데 1000 vor Christus hat David bereits über die Kreuzigung Jesu Christi prophezeit. 자, 그런데 요 십자가 형벌이라는 것 외에 이 시편 20편에 더 중요한 얘기가 기록된 것은 Abgesehen von der Kreuzigung ist im Psalm Kapitel 22 auch ganz etwas Wichtiges drin. 여기에 시편의 이 내용 가운데 아주 중요한 이야기를 우리한테 전하는 것이 시편 20편의 목적인 것 같습니다. Und das ist wohl auch das Ziel, welches dieses Kapitel uns liefern möchte. Wohl. 19절과 20절을 봅니다. Psalm Kapitel 22. Du aber, o Herr, sei nicht ferne, o meine Stärke, eile mir zu Hilfe. Errette meine Seele von dem Schwert, meine Einsame und von der Gewalt der Hunde. 자, 다윗은 여기서 일단 기도하고 있습니다. David ist ja gerade hier am Beten. 하나님이여 나를 멀리하지 마옵소서. O du Herr, sei mir nicht ferne. 하나님 나를 속히 도우소서. O meine Stärke, eile mir zu Hilfe. 예, 그러면서 하나님께 도움을 요청하는 그 기도가 여기 기록되어 있습니다. Und er schreit nach der Hilfe, das kann man hier nachlesen. 21절에 보면 좀 특별한 내용이 나옵니다. Vers 22 aber ist etwas Eigenartiges geschrieben. Errette mich aus dem Rachen des Löwen, ja, du hast mich erhört und gerettet von den Hörnern der Büffel. 예, 앞에 있는 내용과 비슷한 것 같습니다. Scheint etwas ähnlich zu sein wie die vorherigen Verse. 나를 도와달라는 그런 간절한 기도입니다. Ein inniges Gebet, bitte hilf mir. 사자 입에서 구해달라는 기도를 했잖아요. Aus dem Rachen des Löwen errette mich. 그런데 그 구절이 끝날 때쯤 돼서는 내용이 완전히 바뀌어졌습니다. Aber in dem Vers noch ändert sich komplett die Farbe. 잘 생각해 보죠. Denken Sie mal nach. 지금까지 도와주세요, 도와주세요 하고 막 간절히 손을 뻗어서 하나님께 도움을 구하다가 Er betet ja und schreit ja die ganze Zeit, errette mich von dem und von jenem. 절 하나 바뀌었을 뿐인데 여기 뭐라 기록되어 있냐면 도와주셨다라고 구원하셨다라고 기록한 겁니다. Aber in Vers 22 noch, mitten im Vers sagt er, ja, du hast mich erhört und gerettet. 네, 여기 독일어에는 이렇게 가로치고 난 다음에 운게레텟 이렇게 기록되어 있습니다. In 이미 Deutsch 구원했다고. steht ja in dieser geschweiften Klammer geschrieben und gerettet. 자, 앞으로 미래에 있을 일을 도움으로 나 좀 도와주세요라고 외치고 있는 중에 Er war ja gerade am Schreien, errette mich. 갑자기 과거가 돼 버렸어요. 이미 구원했다고.
Aber auf einmal ist es in der Vergangenheit. Ja, du hast mich erhört und gerettet. 시편 22편은 전반부와 후반부가 완전히 다른 얘기입니다. Also im Psalm Kapitel 22 gibt es ein Vorher und Nachher. Es gibt einen Farbenwechsel. 마치 전반부는 십자에 못 박힌 상태에서 하나님 왜 나를 버리셨냐고 나 좀 도와달라고 하는 간절한 그 바람이 기도돼 있는데 Die erste Szene spielt sich damit ab, dass der Protagonist sagt, der Psalmist, bitte rette mich aus meiner Not. 후반부로 연결되면서 들소불에서 나를 구원하셨나이다라고 기록하고 있어요. Aber seit diesem Vers, also ab diesem Zeitpunkt, ja, du hast mich gerettet von den Hörnern der Büffel. 그리고는 곧바로 연결된 내용이 놀랍습니다. Und danach, was geschrieben steht, ist ein erstaunlicher Text. 22절입니다. Vers 23. So will ich meinen Brüdern deinen Namen verkündigen. Inmitten der Gemeinde will ich dich loben. 내가 주의 이름을 형제에게 선포하고라고 했습니다. Ich will meinen Brüdern deinen Namen verkündigen. 내 형제들한테라고 이야기했습니다. Hier sagt er meinen Brüdern. 자, 요 이야기가 왜 성경에 중요한 얘기냐면 Warum ist das wichtig hier aus der Bibel? 자, 요한복음 1장 14절에 이렇게 기록되어 있죠. Johannes Kapitel 1, Vers 14 steht, und das Wort wurde Fleisch und wohnte unter uns, und wir sahen seine Herrlichkeit, eine Herrlichkeit als des Eingeborenen vom Vater voller Gnade und Wahrheit. 자, 요한복음 1장 14절에 기록된 것처럼 예수님은 독생자셨습니다. Und wie hier in Vers 14 geschrieben steht, ist Jesus Christus als ein eingeborener Sohn gekommen. 독생자예요, 예수님은. Er war also der einzige Sohn gewesen. 마치 하나님은 아버지고 하나님에게 딱 하나 있는 아들로 성경에는 소개하고 있습니다. Eingeboren. Er hatte also nur einen einzigen Sohn, wird ja hier so präsentiert. 그런데 요 구절만이 아니고 성경 많은 곳에서 그렇게 얘기하고 있죠. Aber nicht nur hier, sondern in vielen anderen Versen der Bibel wird er so präsentiert, oder? 요 독생자라는 말은요, 다른 아들 없다 그 말 아닙니까? Also eingeboren bedeutet, er hat nur einen, diesen einen. 요한복음 3장 16절에 In Johannes 3,16 zum Beispiel, denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass es einen eingeborenen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ein ewiges Leben hat. 자, 여기에도 독생자라고 기록되어 있습니다. Auch hier steht geschrieben, dass er der eingeborene Sohn ist. 하나님의 독생자인 예수님이 이 땅에 오심으로 예수님 십자가에 못 박히는 그 사건을 통해서 하나님이 사람을 얼만큼 사랑했다는 것을 우리에게 증명해 주셨습니다. Und dass er seinen einzigen Sohn für uns geopfert hat und so die Liebe zu uns bewiesen hat. 하나님은 많은 아들 가운데 하나를 우리한테 내어주신 게 아니고 Gott hat also nicht von vielen Söhnen einen für uns aufgegeben, 유일한 아들 하나를 내어주셨다라고 성경은 얘기하고 있는 겁니다. denn den einzigen, den eingeborenen Sohn hat er für uns geopfert. 마태복음 13장 53절 56절에 보면요. 예수님은 마리아를 통해서 태어난 유일한 아들인데 아버지와 그의 어머니 마리아를 통해서는요. 많은 동생들이 있었다고도 얘기되어 있습니다. Und Jesus war ja zwar der eingeborene Sohn Gottes, aber hier steht ja geschrieben, durch Maria kamen weitere Brüder auf die Welt. 그러니 예수님에게 사람들이 볼 때로는요. 이렇게 형제 자매로 보이는 사람들이 있었어요. Also von menschlichem Auge gesehen, hatte er bereits leibliche Brüder und Schwestern gehabt. 물론 아버지가 같은 분은 아닙니다. Natürlich nicht von demselben Vater. 나머지 동생들은 전부 다 아버지가 요셉인데 Richtig, die ganzen Geschwister, sie stammen ja von dem Mann Josef, 예수님은 성령으로 잉태된 분입니다. aber Jesus ist durch den Heiligen Geist geboren. 하나님의 독생자였다 그 말입니다. Er war also ein eingeborener Sohn Gottes. 자, 그런데 예수님이 십자가에서 돌아가시고 부활하신 다음에 내용이 완전히 바뀌는 거 아시죠? Aber Sie wissen ja, nachdem Jesus Christus gestorben, auferstanden ist, dass eine Sache sich komplett geändert hat. 로마서 8장을 찾아봅니다. Und zwar Römer Kapitel 8, 29절입니다. Römer Kapitel 8, Vers 29. Denn die er zuvor ersehen hat, die hat er auch vorherbestimmt, dem Ebenbild seines Sohnes gleichgestaltet zu werden, damit er der Erstgeborene sei unter vielen Brüdern. 자, 예수님이 부활하신 다음에 상황은 독생자로 더 이상은 불리지 않습니다. Nachdem er auferstanden ist, er war nicht mehr der eingeborene Sohn, 맏아들이라고 그렇게 불리고 있습니다. sondern nun wird er so benannt, und zwar der erstgeborene Sohn. 첫 번째 태어난 아들이라 그 말은 많은 동생이 있을 걸 얘기하고 있는 겁니다. Das bedeutet, dass nach ihm viele weitere Brüder geboren sind. 그게 시편 22편 22절 23절 넘어가면서 차이예요. Und das ist ja genau der Unterschied, der im Psalm Kapitel 22
nach diesem Vers kommt, dass er gerettet wurde. 십자가에 못 박혀 있는 동안까지도 아직 예수님은 하나님의 장자입니다. 아니 그 맏아들입니다. 맏아들. Bis zum Moment, wo er noch am Kreuz hing, war er der eingeborene Sohn, 그런데 십자가에 돌아가셨어요. aber er starb am Kreuz 하나님께서 그 예수님을 십자가에서 구원해 주셨어요. und Gott hat ihn aus der Kreuzigung gerettet. 그런 다음에 예수님이 많은 형제들 가운데서 찬양케 하려 함이라. 왜 많은 형제가 생겼냐면 갑자기 신분 변화가 많아 생겼다 이 말입니다. Und so will ich meinen Brüdern deinen Namen verkündigen, inmitten der Gemeinde will ich dich loben. Warum ist das so geschehen? Weil nach ihm jetzt viele Söhne geboren werden. 자, 히브리서 1장 6절에 이렇게 기록되어 있습니다. In Hebräer Kapitel 1, Vers 6 steht geschrieben, und wenn er den Erstgeborenen wiederum in die Welt einführt, spricht er, und alle Engel Gottes sollen ihn anbeten. 예, 여기 예수님이 십자가에서 달려 돌아가셨다가 장사됐습니다. Jesus Christus wurde gekreuzigt und auch beigesetzt. 사흘 만에 부활하셨습니다. Und nach 3 Tagen ist er auferstanden. 그런데 그가 세상에 다시 들어오게 하실 때에 하나님께서 그를 맏아들이라고 지금 부르고 있습니다. Aber jetzt wird er als den Erstgeborenen bezeichnet. 마치 예수님은요 부활하는 자의 첫 열매가 된 겁니다. Er ist also der Erstling gewesen der Auferstehung. 네, 첫 번째 태어났다 그 말은 그 다음에 태어난 두 번째, 세 번째 막 하면서 수없이 많은 동생이 있을 것을 이미 여기에 내포된 말씀인 것처럼 Also hier mit dem Erstgeborenen, mit diesem Ausdruck ist inbegriffen, dass Ja. es den Zweitgeborenen, Drittgeborenen und so weiter auf die Erde kommen werden. 예수님은 많은 형제가 생긴 겁니다. So hat Jesus viele Brüder jetzt bekommen. 예수님이 부활하셨을 때 Als Jesus auferstanden war, 예수님을 찾아 예수님의 그 시체에 여러 가지 예식을 갖추려 했던 여인들이 있었습니다. kamen einige Frauen, um die Leiche Jesu Christi zu salben. 예수님이 장사되었는데 그 예수님의 그 시체에다가 이런저런 약품을 우리가 발라드려야지. Jesus ist ja jetzt gestorben, wir würden gerne diese Salben mitbringen und vielleicht Jesus Christus könnten wir sehen. 그런데 누가 우리를 위하여 그 큰 돌문을 굴려 이렇게 옆으로 가게 해줄고 Aber wer würde diesen dicken Stein wegwälzen für uns? 그러면서 무덤에 가까이 갔는데 아니 이 그 큰 돌문이 옆에 굴려져 치워진 겁니다. Und sie gingen trotzdem zum Grab. Aber als sie dort vor Ort waren, sahen sie, dass dieser dicke Stein weggewälzt war. 너무 무서워서 무덤 안을 들여다 보고만 이렇게 있고 감히 들어갈 생각도 못 하고 있는데 Und sie hatten eine große Furcht, dass sie sich nicht getraut haben, in die Höhle hineinzukommen. 거기서 부활하신 예수님을 만나는 여인 얘기가 나옵니다. Aber dort lesen wir von der Frau, die Jesus traf. 그런데 요한복음 20장 보면 그 부활하신 예수님을 만났던 사람의 얘기가 짧게 기록된 내용이 나옵니다. In Johannes Evangelium, Kapitel 20, kann man ganz kurz nachlesen über die Menschen, die kamen, um die Auferstehung selbst zu sehen. 요한복음 20장 보십니다. Johannes Kapitel 20, Vers 17. Jesus spricht zu ihnen, rühre mich nicht an, denn ich bin noch nicht aufgefahren zu meinem Vater. Geh aber zu meinen Brüdern und sage ihnen, ich fahre auf zu meinem Vater und eurem Vater, zu meinem Gott und eurem Gott. 자, 예수님이 놀라운 말씀하신 겁니다. Hier hat Jesus also etwas Erstaunliches gesagt. 내가 지금 내 아버지께 올라가는데 Ich fahre jetzt hinauf zu meinem Vater, 자, 내용이 바뀌었잖아요. aber das hat sich hier etwas verändert. 십자가에서 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까라 했던 그분이 Derjenige, der gesagt hat, mein Gott, warum hast du mich verlassen, 내가 내 아버지께로 간다라고 했습니다. sagt nun jetzt, ich gehe zu meinem Vater. 그런데 그 다음에 뭐라고 Aber 얘기했냐면 danach sprach er, 내 아버지가 곧 너의 아버지다라고 얘기하신 겁니다. mein Vater ist auch gleichzeitig euer Vater. 그러니 갑자기 형제들이 쫙 생긴 것으로 성경이 얘기하고 있다 이 말입니다. Also die Bibel spricht davon, dass es auf einmal mehrere Brüder gibt. Denn sowohl der, welcher heiligt, als auch die, welche geheiligt werden, sind alle von einem. Aus diesem Grund schämt er sich auch nicht, sie Brüder zu nennen, sondern spricht, ich will meinen Brüdern deinen Namen verkündigen, inmitten der Gemeinde will ich dir Lob singen. 시편 22편 다시 돌아가 보죠. Gehen wir mal zurück zu Psalm 22. 그리고 시편 22편 22절에 처음으로 그 일이 이루어지면서 찬송이라는 말이 나오는 겁니다. Und seitdem die Kreuzigung zu Ende war, da entsteht, wie hier geschrieben steht in Vers 23 im Deutschen, den Lobpreis. 자, 이 찬송이라는 말은 성경에 어떻게 기록되어 있냐면 Die Gemeinde will dich loben. Und dieses Wort loben in der Bibel ist ein charakteristisches Wort. 어떤 놀라운 일로 인해서 하나님으로부터 은혜를 받으면 사람 마음 가운데서 자동적으로 우러나온 것이 찬송이었습니다. Der Lobpreis ist eine Sache aus einem Menschen, wenn er die Gnade Gottes verspürt, aus der Dankbarkeit herauskommend
und ja, automatisch herauskommen. 하나님의 은혜를 받은 사람이 마음속에서 자동적으로 이렇게 우러나온 것이 찬송이에요. Der Lobpreis ist eine Sache, der aus dem Herzen eines Christen herausströmt aus der Dankbarkeit. 자, 예를 들면 말입니다. Zum Beispiel, 이스라엘 백성들이 400년 동안 애굽에서 노예 생활을 하고는 als die Israeliten 400 Jahre lang als Sklaven gedient hatten, 하나님의 10가지 재앙과 홍해를 가르치는 그 기적을 통해서 홍해를 통과해 가나안 땅으로 가는 첫 출발을 하였습니다. und die 10 Plagen in Ägypten gesehen haben, wie das Volk dort geschlagen wurde und aus dem Land herausgeführt wurde. Und sie machen die ersten Schritte nach draußen. 드디어 홍해를 통해서 구원을 받은 셈입니다. Sie wurden durch das Rote Meer herausgeholt und sie wurden sozusagen errettet. 이제는 더 이상 노예 아니다. Jetzt sind wir keine Sklaven mehr. 이제는 더 이상 우리가 억압된 생활하지 않는다. Und jetzt leben wir nicht mehr unterdrückt. 이제는 자유다라고 선포할 때 Jetzt sind wir frei, als die das ausgerufen haben. 이 놀라운 능력을 행하신 그 하나님께 찬송했다라고 성경에 기록되어 있습니다. Haben sie Gott Lob gepriesen, steht ja geschrieben. 여러분 찬송이라는 거는요 원래 없는 데서 쥐어 짜내야 되는 게 아니에요. Der Lobgesang ist nicht etwas, was zerdrückt werden muss, wo sowieso nichts da wäre, 찬송은 하나님께 받은 것이 있는 사람 속에서 자동적으로 나오는 얘기입니다. sondern der Lobgesang kommt oder strömt automatisch hervor aus den Christen, die von Gott vieles bekommen haben. 그러니 성경에는 하나님께 받은 은혜가 충분할수록 속에서 이 찬송이 터져서 하나님께 마땅히 드리는 것으로 기록되어 있는 겁니다. Deswegen, wenn ein Christ je mehr gefüllt ist von der Gnade Gottes, desto mehr kommt der Lobgesang aus ihm heraus. 우리가 하나님을 찬송하고 그에게 영광을 돌리고 그리고 경외해야 될 이유가 뭐냐면 Der Grund, warum wir Lobpreisen sollten vor Gott, ist, 하나님은 우리 사람이 비교할 수 있을 만큼의 어떤 그 높은 사람이 아니기 때문입니다. weil Gott nicht vergleichsweise höher wäre als wir. 하나님은 천지 만물을 창조하신 창조주일 뿐만 아니라 Er ist nicht nur der Schöpfer dieser Welt, 모든 사람을 구원할 수 있는 능력이 있는 분이기 때문입니다. sondern der Retter, der die Kraft hat, jeden zu erretten. 히브리서 성경을 찾아보겠습니다. Hebräer schlagen wir mal auf. 히브리서 1장 3절입니다. Hebräer 1,3. Dieser ist die Ausstrahlung seiner Herrlichkeit und der Ausdruck seines Wesens und trägt alle Dinge durch das Wort seiner Kraft und nähert sich, nachdem er die Reinigung von unseren Sünden durch sich selbst vollbracht hat, zur Rechten der Majestät in der Höhe gesetzt. 하나님은 만유를 통치하시고 만유를 지금도 주관하는 분이십니다. Gott ist der Schöpfer und auch derjenige, der die ganze Welt in seiner Kraft hält. 하나님께서는 얼만큼 놀라운 분인지를 옳게 알면 하나님을 옳게 찬양할 수 있는 마음이 당연히 생깁니다. Wenn man Gott richtig kennenlernt, dann bekommt man auch wirklich die Lust, Gott Lob zu preisen. 하나님은 만물을 붙들고 계신 분이십니다. Er hält alle Dinge durch sein Wort fest. 죄를 정결케 하는 일을 하시고 높은 곳에 계신 위엄의 우편에 앉으신 예수님으로 인해서 우리는 하나님을 찬양해야 되는 겁니다. Weil Gott die Sünden gereinigt hat und es vollbracht hat, deshalb sollten wir ihn lobpreisen. 야고보서 4장 12절에 Jakobus Kapitel 4, Vers 12 steht, einer nur ist der Gesetzgeber, der die Macht hat, zu retten und zu verderben. Wer bist du, dass du den anderen richtest? 입법자와 재판자는 오직 한 분입니다. 같은 분입니다. Es gibt nur einen, der Gesetzgeber ist und der die Macht hat, zu retten und zu verderben. 자, 그렇기 때문에 우리는 하나님을 경외해야 되는 거예요. Und deshalb sollten wir uns vor Gott fürchten. 자, 예수님의 죽으심과 부활하심은 우리에게 어떤 의미가 있냐면 Was hat sein Tod und seine Auferstehung für uns eine Bedeutung? 예수님의 죽으심은요, 우리의 모든 죄를 가져가셔서 예수님이 내가 이 죄를 처리해야 할게라고 약속해 주신 겁니다. 그리고 죽으신 거예요. Sein Tod bedeutet, dass er gesagt hat, ich werde alle deine Sünden zu mir nehmen und für dich sterben, und das hat er erfüllt. 그런데 그것은 예수님이 부활하셔야지 효력이 생기는 거예요. Aber das alles hat erst eine Wirkung, wenn er aufersteht. 우리 죄를 가져갔다라는 것을 우리한테 보여주셨는데 문제는 그 예수님이 돌아가셔서 부활하지 않으시면 어떻게 우리 죄를 다 가져간 걸 믿을 수 있지? 아직은 못 믿는 겁니다. Er sagt ja, ich bin für deine Sünden jetzt gestorben am Kreuz, schön und gut, aber wenn er nicht auferstanden wäre, woher sollte ich denn glauben, dass er das wirklich für mich getan hätte? 그런데 부활하심으로 우리가 예수님이 우리의 모든 죄를 다 사셨구나라는 걸 믿을 수 있게 돼서
하나님을 찬송할 수 있게 되는 겁니다. Aber durch seine Auferstehung können wir daran glauben, dass das tatsächlich getan hat und können so Gott lobpreisen. 히브리서 2장 9절입니다. Hebräer Kapitel 2, Vers 9. Wir sehen aber Jesus, der ein wenig niedriger gewesen ist als die Engel wegen des Todesleidens, mit Herrlichkeit und Ehre gekrönt. Er sollte ja durch Gottes Gnade für alle den Tod schmecken. 예수님은 잠깐 동안 천사들보다 못하신 상태가 되었습니다. Jesus wurde für eine kurze Zeit niedriger gestellt als die Engel. 십자가에서 아무 능력 없는 것 같은 상황이 되었습니다. Und am Kreuz sah er so aus, als hätte er gar keine Kraft. 내가 목마르다. 예수님께 십자가에서 그 목마름에 대해서 사람들 앞에 당신의 상태를 말씀해 주셨습니다. Er sagte, mich dürstet. Und so sagte er ganz klar aus, wie es ihm damals ging. 잠깐 동안 천사보다 못했던 상태가 된 이유가 뭐였냐? Und der Grund, warum er kurz niedriger gestellt war als ein Engel war, 그 죽음의 고난을 받음으로 인해서 영광과 존귀로 관쓰신 예수님이 됐기 때문이에요. 그렇게 변화되기 때문에 예수님이 그렇게 잠깐 동안 못하심이 된 겁니다. hier steht wegen des Todesleidens. Ja? 제가 청년 때 암송했던 구절 가운데 이런 게 있어요. Es gibt einen Vers, den ich mal zu meiner Jugendzeit mal auswendig gelernt hatte. 빌립보서 2장 5절 이하에 보면 너희 안에 이 마음을 품으라라는 그런 말씀이 있습니다. In Philipper Kapitel 2, Vers 5 kommt ja ein Vers vor, ihr sollt aber so gesinnt sein, 곧 wie 그리스도 Christus 예수의 Jesus war. 마음이다. So wie Christus Jesus auch war, 그런데 그는 근본 하나님의 본체시다. der die Gestalt Gottes selbst ist. 그런데 하나님의 본체에 동등될 거로 여기지 않고 자기를 비워서 종의 형체로 이 땅에 나타났다. Aber es nicht wie einen Raub festhielt, ihn gleich zu sein, sondern er entäußerte sich selbst. 십자가에 죽기까지 하나님 말씀에 복종하셨던 예수님 마음을 우리한테 가지라고 이야기하고 있습니다. Und wurde bis zur Kreuzigung gehorsam, steht ja geschrieben. 자, 그렇게 예수님 십자가에서 다 이루었다 하고 돌아가셨어요. Und so starb er am Kreuz, indem er sagte, es ist vollbracht. 사흘 만에 부활하셨어요. Und er ist nach 3 Tagen auferstanden. 그런데 제가 청년 때 그 구절을 암송할 때 제 마음속에 제일 감동됐던 내용이 뭐냐면 Aber als ich diesen Vers damals in der Jugendzeit auswendig gelernt hatte, wissen Sie, welche Stelle mich am meisten gerührt hatte? 결과를 기록한 그 말씀 때문입니다. Weil das Resultat auch mitgeschrieben war. 9절로 11절입니다. Vers 9 bis 11. Darum hat ihn Gott auch über alle Maßen erhöht und ihm einen Namen verliehen, der über allen Namen ist. Damit in dem Namen Jesu sich alle Knie derer beugen, die im Himmel und auf Erden unter der Erde sind, und alle Zeugen bekennen, dass Jesus Christus der Herr ist, zur Ehre Gottes des Vaters. 십자가의 예수님을 말씀하시면서 이름으로 하나님이 그를 지극히 높였다라는 거예요. Hier steht ja geschrieben, dass Gott ihn über alle Maßen erhöht hat und ihm einen Namen verliehen hat, der über allen ist. 그래서 모든 입으로 그리스도 예수를 주라 시인하게 하셨어요. Sodass jeder Mund ihn als Herrn bekennt. 시편 22편 28절입니다. Psalm Kapitel 22, Vers 29. Und das Königreich gehört dem Herrn und er ist Herrscher über die Nationen. 예, 나치오넨 모든 나라가 하나님이 그들에게 주제가 되신다라고 한 겁니다. Ja, der Herrscher, Gott ist der Herrscher über alle Nationen. 예, 어쨌든 시편 22편 여러분들이 좀 아주 자세하게 단어 하나하나까지 한번 읽어보시는 게 좋겠습니다. Und Psalm 22 können Sie sich nochmal zu Hause in Ruhe mal durchlesen, Wort für Wort, Vers für Vers. 22절을 기점으로 해서 전반부와 후반을 뭐라고 얘기하고 있냐면 예수님이 십자가에 못 박히심과 결과 어떤 일이 있는 것을 얘기하고 있는 겁니다. Also im Psalm 22 geht es darum, über die Kreuzigung Jesu und was das Ergebnis daraus war. 팁으로 하나 여러분들한테 설명드리면 Ich gebe euch noch einen Tipp mit. 후반부에는 찬송, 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 감사 이런 얘기가 계속 반복돼요. Am Ende von Psalm 22 geht es nur um das Lob und den Dank und so weiter. 십자가의 일로 인해서 우리한테 찬송을 주신 하나님이란 얘기입니다. Das heißt, durch die Kreuzigung Jesu Christi haben wir ein Herz bekommen für den Lobpreis. 십자가로 인해서 우리에게 감사한 생활을 주신 하나님이라는 걸 설명을 한 성경이 시편 22편이에요. Und Psalm 22 geht es darum, dass wir Gott ewiglich lobpreisen werden. 그래서 오늘 같은 날은요. 이렇게 점심 식사하신 이후에 잠깐이라도 시편 20편 하면 이렇게
천천히 정독을 해보는 것이 굉장히 큰 도움 될 Und 겁니다. deswegen lesen Sie mal heute, wenn Sie auch nach der Gemeinde zu Hause sind oder so, Psalm Kapitel 22 mal wirklich in Ruhe durch und genießen Sie es mal. 네, 기도하시겠습니다. Lass uns gemeinsam beten. 거룩하신 하나님 감사합니다. Heiliger Vater, wir danken dir. 우리를 구원해 주신 은혜를 인하여 감사합니다. Wir danken dir für die Gnade, dass du uns errettet hast. 우리같이 더러웠던 죄인이 구원받기 위해서 예수님이 대신 십자가의 제물로 못 박히셨습니다. Und wir, für unsere Sünden bist du, Jesus Christus, am Kreuz gestorben. 예수님 하나님으로부터 마치 버림당한 상태가 되었습니다. Und du wurdest aufgrund von unserer Sünde verworfen. 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까 하나님께 간절히 기도하였지만 Du hast zwar gebetet, mein Gott, warum hast du mich verlassen? 하나님께서는 그 하나님의 어린 양이 십자가에 못 박혀 죽어야 되는 것을 결정하셨습니다. Aber du hast es vorhergesehen, Herr, dass das Lamm Gottes für uns an unserer Stelle sterben muss. 그 결과 우리 같은 사람들이 구원 얻게 하심을 감사드립니다. Und dadurch sind solche Menschen wie wir auch errettet worden. 우리 스스로 할 수 있는 일이 없었기 때문에 Wir hätten nichts von uns aus tun können. 하나님이 이 모든 것을 대신 다 이루어 주셨고 Und daher hast du, Herr, alles für uns erfüllt. 모든 것 감사드리며 Wir danken dir für alles 예수님의 이름으로 기도드립니다. und haben gebetet im Namen Jesus Christus. 아멘.